Namaste. So schön bist du heute dabei. Juli, The Golden Drop. Heute zeige ich dir eine Atemtechnik, eine Atemübung für zwischendurch. Und zwar im Stehen, für überall, wo du bist. Einen Moment lang deine Mitte wieder kultivieren, den Boden unter den Füßen zu spüren, dein vegetative Nervensystem ein bisschen entspannen, sodass du bewusst entspannt, aber frisch genährt und erholt in deinen neuen Tagesabschnitt kannst kommen. Die Atemtechnik kommt aus dem Qigong und ich freue mich, dir die erste Atemtechnik von meiner Serie dürfen zu zeigen. Komm in eine schulterbreite Position auf deine Fußsohlen. Herzlich willkommen, bewusst entspannen durch den Atem für zwischendurch Atemtechnik 1. Namaste. Findest einen schulterbreiten Stand, deine Fußgelenke sind in einer Linie mit deinen Schultern. Und fängst da an, ganz bewusst zu schnaufen bis zu deinen Fußsohlen durch ab. Lass deinen Atem ganz natürlich fließen und sobald du so weit bist, nimmst du deine Hände mit, Handflächen, frische Energie aus der Erde über deine Fußsohlen in dich einströmen lassen. Auf Herzhöhe all die verbrauchten, nicht mehr gebrauchten Gedanken aus dir ausströmen lassen, auch wieder über deine Fußsohlen zurückgehen in die Erde. Dein Atem führt da, deine Bewegungen, dein Rhythmus, dein Tempo. Mit jeder Einatmung fließt frische Yin-Energie in dich ein. Mit jeder Ausatmung die wilde Yang-Energie aus dir aus. Spürst, wie die Energie über deine Fußsohle in dich einströmt, du dich erdisch ankommst im Hier und Jetzt. Und aus dir ausströmt mit deiner Ausatmung, du deine Mitte kultivierst, mehr und mehr. Vererdest dich mit jedem Atemzug mehr und mehr auf dem Boden, mit deinen Füßen, auf der Erde. Stabilität und Mitte finden. Nähren, loslassen, Gedanken, Emotionen tut aus. Anspannung, Verspannung, Druck oder Erwartungen, die du dir selber oder die Welt dir auferlegt hat, lass sie los. Und ersetze die Energie mit frischer, neuer Yin-Energie. Die Leichtigkeit in deinem Kopf, mehr und mehr. Vererdet, stabil, im Hier und Jetzt, mit jedem Atemzug, tiefer und tiefer. Ganz und gar in deinem Tempo, in deinem Rhythmus. Wahrnehmen, wie du frische, neue Energie einströmen lässt. Nicht mehr gebrauchte, verbrauchte, aus dir ausströmen lässt. Spürst deine Fußsohlen, bist bödelt. Kannst die Übung gern noch viel länger machen. Doch wenn du abschliessest, bring deine Handflächen übereinander auf deinen Bauchnabel, fühl da noch einen kurzen Moment deinem Atem, deiner Mitte, deiner Energie nach. Gedanken, die aufkommen, lass weiterziehen. Bringst deine Aufmerksamkeit zurück zu deinem Atem. Ganz aufmerksam, achtsam. Geniess deine Auszeit noch einen Moment, doch ich verabschiede mich von dir. Ich freue mich, dir die Atemtechnik 1 näher gebracht zu haben und danke dir fürs Zuschauen. Da ich es liebe, dich Die Welt zu unterstützen, danke ich dir fürs Abonnieren von meinem Kanal herzlichst. Weitere Informationen findest du auf meiner Webseite thegoldendrop.me. Alles Liebe, deine Juli, The Golden Drop, die Achtsamkeitsschule Zürich. Namaste.